Mein Name ist Waldemar Ilk. Ich werde ein Gedicht lesen von mir, das ich zum 60. Jubiläum geschrieben habe. Den Text habe ich aus Psalmen genommen, Psalm 18, Vers 2. Herr, mein Fels, meine Burg, mein Erretter, mein Gott, mein Hort, auf den ich traue, mein Schild und Horn meines Heils und mein Schutz. Ich bin Gott dankbar für all meine Jahre, für viele Freuden und manches Leid. Grau sind geworden die einst blonden Haare, Kreis meiner Freunde wurde sehr weit. Gott gab mir Willen, ihn selbst zu erkennen, ihn schon mit 13 im Herzen verstehen. Gott gab Entscheidung, was sündhaft bekennen und meinen Weg mit dem Heiland zu gehen. Nun bin ich 60 und sehe Gott, den Schöpfer, der mich im Leben selbst sicher geführt, wo er mir nah war, mich formte als Töpfer, mich bis zum Staunen und Tränen gerührt, wo er mir gab, seine Worte zu hören, Menschen gewinnen und retten für ihn, wo er mir half, seinen Ruhm zu vermehren, und gab Verstehen seinen Willen und Sinn. Doch er ließ mich manchen Fehler begehen, ließ mich die Wege allein mal zu gehen, Beulen und Brüche und auch manche Wehen hautnah erleben, verlassen zu stehen. Ich bin Gott dankbar für meine Eltern, für meine Schwestern und unser Haus. Dort lernte ich schaffen und wurde älter, durch manche Kämpfe, durch manches Aus. Ich bin Gott dankbar für Frau und die Kinder, für Söhne, Tochter und Enkelein klein, für ein Zuhause, wo Sommers und Winters warm und geborgen, gemütlich und fein. Ich bin Gott dankbar für all meine Freunde. Es ist ein Reichtum, mit Freunden zu gehen, Seelen zu retten und sehen, wie Freude Menschen beseelt, die mit ihm auferstehen. Ich bin Gott dankbar für all meine Arbeit, die ich beruflich und geistig darf tun, für den Verdienst, für Erfolge und Narben, für schöne Hoffnung im Himmel zu ruhen. Ich bin Gott dankbar für unsere Gemeinde, für alle Helfer, die uns wohlgesinnt, die mit uns freuen sich und mit uns weinen, sind treu, verlässlich in Sonne und Wind. Ich bin Gott dankbar für die große Gemeinde seiner Erlösten in dieser Welt, die ihm gehören, die große und kleine. Ich will sie lieben, weil Gott sie erhält. Ich bin Gott dankbar fürs Land, wo geboren. Ich durfte Leben und Kriege nicht sehen. Gott hat mich samt unserem Stamm auserkoren, ins schöne Deutschland zu ziehen, hier zu stehen. Ich bin Gott dankbar für unsere Erde, die in dem All mit Geschwindigkeit fliegt. Gott sei die Ehre, er ließ alles werden, doch nur die Erde am Herzen ihm liegt. Hier wurde selbst Gottes Sohn mal geboren, ihn hat Gott Vater zum Retter gemacht, dass keiner Mensch gehe jeweils verloren und bleibe ewig in dunkelster Nacht. Er mag kommen und wird seine rufen, um sie im Himmel, der neu ist, zu führen. Ich will dabei sein, erwählt und berufen, um mit ihm dort sein und alles berühren.